Liebe Zuschauer, es liegt ein Rechtsgutachten des Deutschen Industrie- und Handelskammertages vor. Darin steht, dass Deutschlands Städte und Gemeinden bei der Messung von Stickoxiden weit über die rechtlichen Vorgaben der Europäischen Union hinausgehen. Das Gutachten bestätigt die bisherige Argumentation der AfD. Die Messung der Luftqualität an der Stelle mit der höchsten Belastung können nicht stellvertretend für ein Gebiet oder einen Ballungsraum gelten. Die Gutachter stellen fest, Bereiche höchster Belastung sind nur dann zu untersuchen, wenn die Bevölkerung den dortigen Konzentrationen über einen signifikanten Zeitraum ausgesetzt ist. Das bloße Einhalten von Abstands- und Höhenangaben reiche nicht aus, um Messungen europarechtskonform durchzuführen. Weiterhin müssen laut diesem Gutachten auch direkte Emissionsquellen in der Nähe der Messstation sowie ein ausreichender Abstand zu Bäumen, Balkonen oder Straßenkreuzungen berücksichtigt werden. Der Deutsche Industrie- und Handelskammertag bilanziert, dass in Deutschland die Luftqualität oftmals strenger gemessen wird, als es EU-Regeln verlangen. Das sage nicht ich, sondern der stellvertretende DEHK-Hauptgeschäftsführer Achim Derks, dem RND, Redaktionsnetzwerk Deutschland. Das juristische Gutachten offenbart, dass die AfD in allen Argumenten recht hat. Würden sich die Politiker der Regierungsparteien und der Grünen mit Fakten beschäftigen, dann wären Fahrverbote vom Tisch. Stattdessen wird redlichen Bürgern, fleißigen Handwerkern und der Wirtschaft das Leben unnötig erschwert. Es sind die Grünen und beiden linken Parteien, die uns alle mit ihrer überzogenen Verbotspolitik drangsalieren. Das Versäumnis der ach so bürgerlichen CDU, CSU und FDP ist es, dass sie nicht einschreiten. Die AfD vertritt als einzige Partei eine Politik zum Wohle der Bürger und Unternehmen dieses Landes. Ohne uns lief das alles im Verdeckten. Ich kann Ihnen versichern, dass wir diese Politik beenden werden. Vielen Dank. Jetzt Kanal abonnieren und nicht vergessen, Benachrichtigungen aktivieren.